Alright, and here we Ich go. glaube ja, We're das not ist sure Round what decks the 2 players are on quite yet, so und nicht will be a Round 1. surprise to us. Aber es ist Jonathan Lamb. Der war ja zuletzt zweimal Tops. Zuletzt habe ich auch Top 4 oder 8, keine Ahnung. Yeah, both players sitting at 7 Mit seinem points. Chien OP-Bild. Er spielt immer noch das gleiche, immer noch Sapphire-Stil. Sein Gegner ist Amethyst. Sein Gegner ist Amethyst. And we do see a Wahrscheinlich Ruby Sapphire Amethyst. Steel here for Jonathan Lamb. Very interesting deck. This is a deck that a few players that are close to me, a few players that I test with showed up on this Was ein deck fancy Popsicle ist jetzt bei Custom Art. and it was not something that was Oder highly gibt's diese Version? represented in Las Vegas. So, you know, off the back of Emerald Steel winning that tournament, and you know, Emerald decks in general having quite a showing. How do you feel about this pick for the Disney Lorcana Challenge here in Seattle? I think it's definitely a strong pick. Sapphire, for sure, is a way to get that advantage early, get a lot of cards into your inkwell before maybe the discard cards come up. And being able to have 4 Popsicle and 4 Fortisphere usually is just a really strong way to start that advantage engine. Yeah, I wonder if, you know, if you're looking at a Sapphire deck to Dieses Matchup finde ich eigentlich stark. Also wenn es Ruby Amethyst ist, was ich vermute, dann würde ich eher so vorhersehen, dass wir hier 2-0 für Jonathan gleich sehen. Erstmal, Jonathan spielt echt nicht schlecht. I think one of my biggest reasons that I like Sapphire Steel is being able to have that whole new world where ich sehe manchmal ein bisschen so Flüchtigkeitsfehler, aber im Großen und Ganzen macht er schon nice Plays. Und das Matchup dank AWNB und Ramp und fetten Impactful Cards stelle ich mir auch echt gut für Jonathan vor. Mal gucken, ob Jelim genug Druck wird machen können. Aber wahrscheinlich nicht wirklich. Low lower totals like 5 or less and getting up to 20 Jonathan in one wird ja single turn, basically drawing, you know, sometimes 25-50% of the deck in a single turn. Billige Removal haben im Zweifelsfall, um auch den Framing wegzumachen. Die Locations guckt er sich vielleicht auch ein bisschen an. Im Gegensatz zu Ruby Sapphire hat er keinen Maui oder so um wegzumachen. Stimmt. Deswegen die Locations könnten es möglicherweise bringen. It can be built in many different ways. I know you talked about a whole new world, but there are definitely players showing up to this tournament today wondering, you know, they call it the wheel or no wheel list. You know, do they play a whole new world? Do you not? What version do you favor yourself? Wir werden sehen. Usually I prefer the not whole new world list, but Sie fangen noch nicht an. Ich dachte, sie fangen schon an. Heavy meta, I think it's actually a really smart choice being able to have that refill at Aber jetzt kriegen wir noch den Boost gezeigt. Wer ist eigentlich dieser Etienne? Dieser Brandon ist ja okay. Mal sehen, wann wir hören von der Hypergeometric Distribution. Sein Favorite Concept. Aber ansonsten solid Takes, so gute Analysis von Brandon. Der Beste da. Dieser Etienne, mal gucken. Aber noch erstmal gucken wir jetzt hier das. Aha, Pete ist in seinem Deck und Tipo und Mickey Mouse. Ja, ich finde One Jump Ahead nicht so toll. Wegen halt Ursula. I'm a big fan of more Tipo than One Jump Ahead. Being able to have a character in play is very strong, especially into some of the more aggro decks that we're seeing in Amber Amethyst. Yeah, absolutely. That was one thing that ja, Nevermind, das ging so Hyper Aggro auch, der Tipo einfach leckerer ist. Da hat der Kommentator schon recht. Wir sehen aber erstmal Popsicle. Aha, Fire the Cannons. Wunderbar für den Frenemy, falls er denn kommt. Was hat er denn da ganz links? Yeah, and it looks like we have here that Ethan Lin is on Ruby Amethyst. So what do you think of that matchup there? So Ruby Amethyst. Oh, ach ja, Ruby. Ne, doch Ruby Amethyst. Er hätte so Ember Amethyst actually sein können vorhin. Ich habe super random geraten, dass es bestimmt Ruby ist. Aber es ist Ruby. Because you're presented at the beginning of the game, you're presented with 2 divergent paths, right? Which is, do you prioritize card draw and serve a more controlling role, or do you ink your hand as quickly as possible, deploy to the board as quickly as possible to sort of hedge against that whole new world? Because the last thing you want to do is be drawing a bunch also of als cards, Ruby Amethyst Spieler denke ich schon, dass man in diesem Matchup herumspielen will um das Whole New World. Man will die Aggressorrolle einnehmen, nach Möglichkeit basierend auf Locations, da die am schwierigsten abzuarbeiten sein werden für den Sapphire-Stil-Spieler. Ohne One-Drop natürlich schon mal nicht so toll. Jonathan legt Mr. Smee lieber als Tipo. Yeah.
Vielleicht ist ihm seine Hand einfach nicht voll genug. Diese Tipo. Aber dann wiederum, so ist es doch immer ein Turn-2. Vielleicht, weil er keinen Ram irgendwie hat, ich habe keine Ahnung. Dieser Frenemy macht instant nichts gegen den Mr. Smee. Wird possibly jetzt auch noch abgecannont. Jetzt kommt Mickey Mouse in die Tinte und noch Fire the Cannons oder was? Especially because Sapphire is able to really just empty out their hand faster with cards like Tipo and Fishbone Quill. So sieht's aus. Und nächste Runde kommt dann Cogsworth noch ins Spiel vielleicht. Ich glaube, die letzte Handkarte ist, die andere Handkarte ist ABNW. Das wäre natürlich mächtig. Könnte Jonathan theoretisch schon ausspielen, einfach nächste Runde für 5. Wäre gar nicht so schlecht. On Board ist er ja gut ahead. Yilin hat, glaube ich, jetzt immer noch nur 7 Handkarten. Ne, jetzt müsste er runter sein auf 6. Aber wenn er on the draw war. Wenn er on the play war, ist er mittlerweile so. Ah ne, jetzt müsste er runter sein auf 5. I've seen it a lot recently. What are your thoughts on that card popping up? Finders Keepers doch auch in Yilin's Deck? On Ethan's Finders Keepers, that's funny, that was brought up pretty recently. I am not sure in regards to the efficacy of the card, but I do know that that is the new quote-unquote spice for the list. Wenn Jonathan nur eine Handkarte hat, dann ist ja dieser Sisu echt nicht mal in der Lage, den Tipo zu verbannen oder den Mr. Smee. Wie hat dieser Mr. Smee eigentlich einen Schaden bekommen? Achso, wahrscheinlich die Runde davor schon. Nee, so ist es nicht. Wegen des Cogsworth wurde das verhindert. Er hat definitiv keine 2 jetzt. Achso, doch, wenn da jetzt der Sisu reinballert, ist das, was passiert ist? Aber dann würde Sisu, ah ja, doch, Sisu bekommt noch 3, dann okay, fair enough. Einen Schaden noch von Mr. Smee. Oh, musste er das bemalte Tatsächlich austauschen? Wie schade. Yeah, so we do see the Cogsworth come down for Jonathan Lamb, so you have to be wondering, is that whole new world going to be... In Magic war es immer so, Custom Alteration der Karte war legal, solange man musste auf jeden Fall den Namen noch lesen können und die Casting-Kost und die Textbox oder so, glaube ich. Aber definitiv den Namen. Es kann sogar sein, dass man alles bemalen konnte, außer den Namen. Interessant, dass er das hat austauschen müssen. Vielleicht haben sie geruled, dass die Farbe zu dick ist. Ich weiß es nicht genau. Ich habe in den Tournament Guidelines noch nichts dazu gesehen, wie sie stehen zu Cards mit Custom Alteration. Ob die erlaubt sind, ja oder nein und inwiefern. Bei Magic waren die da relativ klar. Obgleich man, glaube ich, auch deren Definition hätte mit so Edge Cases, die sich bemühen um maximale Obfuscation, während sie trotzdem noch den Regeln genügen, irgendwie im Zweifelsfall dazu hätte bewegen können, dass der Judge ruled, ey, nee, einfach zu schlecht zu erkennen. Aber dieses Tatsiatella, es sah doch für mich eigentlich okay aus halt. Es war ein bisschen so ausgemalt. Weiß ich nicht, warum er das rausnehmen musste. Jedenfalls deswegen wurden wir scheinbar vorhin auch noch mal kurz zum Boost geschaltet, ne? Ich dachte ja, das müsste schon am Start sein. Der gute Chien OP, da ist er. Krass. Wie er so Beatdown macht. Mit seinem Ramp-Deck. Aber das ist halt die Sache bei diesem Sapphire Steel Deck. Es hat deutlich mehr Aggressionspotenzial als Ruby Sapphire. Ruby Sapphire hat mehr so Control-Potenzial. Wenn das Board ausartet, dann Ruby Sapphire kann da gut nochmal zurückkommen mit irgendwelchen jetzt Sisu oder Be Prepared. Sapphire Steel hat nicht ganz so viel, aber weil Yilin einfach gar nicht aus dem Arsch gekommen ist mit seinem Draw und Jonathan super rausgecurved hat, sieht es gerade echt gut aus für Jonathan. Und hätte ich eigentlich auch gedacht, dass das Matchup einfach gut ist für Jonathan. Habe ich auch gesagt, ne? Dass ich denke, dass er gewinnt. Immerhin ist da inzwischen mal das Sorcerer's Castle. Aber das ist natürlich leider jetzt on-board schon total gefährdet. Wird einfach abgearbeitet vom Chien OP. Er hätte jetzt schon das 3. Tournament in seinem Deck, diesen 5-7 Bodyguard Vanilla Guy. Mittlerweile weiß ich es schon, sonst wäre das der 2. Shot für das Drinking Game für TrashT. Aber nee, mit dem habe ich schon gerechnet, insbesondere bei Jonathan Lamb. Wenn ich sehe, ich werde gepairt gegen Jonathan Lamb, weiß ich schon, oh, Chien OP wird auf den Tisch kommen. So you already saw that
Jonathan was on Fire the Cannon, so you're pretty safe with either of them. But I think Goat is just a more enticing target for any additional removal that Jonathan might be playing. Something like a Let It Go has a lot more value choosing a Goat than choosing a one-cost Minnie Mouse. Yeah, I think you're absolutely right. Ethan recognizes Gute Analysis, ja, gerade von den Kommentatoren. Sie haben besprochen, ob man besser Goat hätte in das Castle bewegen sollen oder Minnie Maus. Und da die beide genau gleich robust sind und man eigentlich denken würde, dass Jonathan lieber Goat würde verbannen wollen als Minnie Maus, wegen der Bounce-Shenanigans mit gleich noch Madame Mim, war es nicer, die Maus da reinzurufen. Wobei natürlich in Wirklichkeit Sorcerer's Tower nicht mal abgearbeitet wird. Jonathan ist einfach so ahead. Und der Be Prepared kann ja... die Kommentatoren auch, oh, he's so ahead. Der Be Prepared kann jetzt noch nicht kommen. Hat Jonathan schon Lethal einfach nächste Runde? Es ist so geil, dieser Jonathan Lamb mit seinem Sapphire-Stil immer. Er playt das echt, what a Loyalist aber auch. Also das muss ich ja mal wirklich beglückwünschen. Jemanden, der so, ne, ich finde dieses Deck gut, ich passe die Liste ein bisschen an, ich spiele das Deck einfach, ich spiele es spielen nicht viele, aber egal, ich spiele es doch trotzdem und man sieht es an den Ergebnissen. Das kann es einfach. Dieser Jonathan Lamb, echt so weltweit für mich der Sapphire-Steel Specialist überhaupt. Er hat die randomsten Card Choices, aber so die Results, ja, zumindest für einen Ami ist er echt gut. Ich weiß, da wird viel über sich lustig gemacht, Lolna und so, und ich bin auch geneigt, da größtenteils zuzustimmen. Das Metagame in Europa würde ich tendenziell ein bisschen tighter empfinden, sage ich mal, aussagekräftiger, besser durchdacht und raffiniert, ne, refined. Aber trotzdem so Riesen-Events, man muss schon relativ gut spielen und oder Liste haben. Und gerade dieser Jonathan, er war Tops, dann war er auch noch, da hat er sich glaube ich nicht qualified, ich glaube er hat Top 64 oder Top 32 verloren. Aber dann war er glaube ich so Top 8 oder so. Und von daher, jetzt spielt er dieses Deck schon wieder. Und sieht ja auch schon wieder auf dem besten Weg aus. Kann man fast schon prophezeien, dass Jonathan am Ende wieder Day 2 sein wird. Und wir den möglicherweise morgen nochmal sehen werden. Den bemalten Tatsäteller leider nicht sehen werden. Are you looking for anything in particular in the Ruby Amethyst deck? I think that I am not looking for the Flynn Sisu line into Castle. I mean, Castle is definitely going to be a lot better on the play, but that Flynn Sisu line is very much reserved for a different matchup. Against Sapphire Steel, it's going to be quite weak. Yeah, I think looking for those early characters, maybe any with an early lore presence would be very strong into what you're expecting to be. Ja, eigentlich Yelin will Kurve machen und dann Locations nachlegen, hätte ich gedacht. Do you think that Sapphire Steel, in regards to the popular metagame that showed up, so you can say top 6 decks that have showed up to the tournament here, do you think that Sapphire Steel might be Ruby Amethyst's worst matchup in the room? Ooh, I think I might agree with that. I think so. The presence of Whole New World and just all those ist Sapphire Steel das schlechteste Matchup für Ruby Amethyst? Ja, kann sein, ne? Steel Song ist auch nicht so toll. Yeah, and you see the one drop here. So the one drop in the mini mouse that's actually aber wahrscheinlich Sapphire Steel doch noch schlechter. Steel metagame. So prior to the Disney Lorcana Challenge here in Seattle, so actually in Vegas, there's a lot more popular. So Steel Song mit Flöten ist glaube ich das härteste, aber Flöten spielt kaum noch jemand. Und glaube ich auch zu Recht. Zuletzt war ja doch Emerald Amethyst relativ populär auch. Und die hatten Clarabelle. Wobei, ja, man wird gespannt verfolgen, wie das Metagame sich weiterhin dreht. Ich finde diese Clarabelle ja nicht so toll eigentlich in deren Bild. Mehr so, als wäre der 7-Drop die Excuse, um den Ein-Drop in sein Deck zu machen. Weil der Ein-Drop halt schon... Okay, man will, weiß ich aber nicht, ob man einfach so One-Drop Clarabelle reinmachen würde in sein Emerald-Deck. Eher nicht. Ich habe auch schon Emerald Steel-Listen gesehen, die nicht Discard machen. Logischerweise, wenn sie dann stattdessen selber mal Clarabelle rauslassen und ein bisschen mehr Bounce. Finde ich eigentlich auch nice. So mit Mutakohl. Wobei diese Clarabelle echt in Emerald so random aufgehoben ist. Wenn man die Hand des Gegners discarden will. Prinzipiell bin ich ein Big Fan von Clarabelle, aber ich weiß nicht, also von diesem 7-Drop. Ich weiß nur nicht genau, wie man das Deck idealerweise baut.
So, kommt jetzt wieder der Smee. Slots in the list. So as a Ruby Amethyst player going into round 2, you're probably feeling a bit unlucky to have paired into it. That being Also said, eigentlich echt metagame share quite yet. Interessant, wie häufig. Vorhin hat er ihn ja gelegt über Ramping. Man hätte auch Tipo gelegt haben können in Turn 2 letztes Spiel. Hat er nicht gemacht, lieber Turn 2 Smee. Er hatte da noch den Mickey auch auf der Hand. Den Fire the Cannons hat er, glaube ich, nachgezogen, den er dann Turn 3 gecurved hat mit Tipo. Aber die Curve von Jonathan macht gerne so. Mr. Smee und dann Mickey und dann 5-Drop, 5-Drop, dann geht sein Deck ab. I want to ask you about this card that Jonathan has inked, a very popular card here in Set 5. Pete, what are your thoughts on Pete and its impact? Ich glaube, Pete beste Karte aus Set 5. And do you think this is going to be a staple for sets to come? I think Pete is a super strong choice, but I think it's almost always a tech choice. You have to be able to look at the meta and say, okay, how is Pete's impact going to be felt? In a format where maybe Steel Song is... Ja, Jilin macht allen Beatdown. Definitely has a lot of value. But I think it's actually really well placed with Emerald Ja, nice. Dieser Arges, genau. Der ist auch die coole Anti-Karte gegen Flynn Rider. Generell eine gute Trade-Maschine, so mit 4 Power für 2. Und im Gegensatz zu Gaston Arrogant Hunter kann man mit Arges auch noch erkunden gehen für 1. Der eine Wille macht schon teilweise den Unterschied. Interessanterweise vor allem gegen so Hyper-Agro, gegen so Daisy Duck ist halt voll schön mit Gaston die abzuarbeiten, wohingegen mit Arges getauscht ist. Aber natürlich, Gaston hat man nicht zur Verfügung in Stahl. Arges ist schon das nächstbeste. Es ist schwer zu sagen, was besser ist, Arges oder Gaston. Aber weil der Arges halt questen kann für 1, finde ich ihn so ein bisschen more versatile. Und dann mit Cogsworth kann er sogar doch wohl noch überleben, dass er Charaktere wie Daisy Duck Challenge, die ein Power haben. Hab ich alles schon gesehen, sogar on Stream. Aber was passiert jetzt? Alles schwierig, ne? Will er seinen Mr. Smee riskieren? Wird er jetzt Baboom machen auf Frenemy? Oder wird er einfach Arges legen? Wird er mit Mr. Smee jemanden abarbeiten? Eigentlich würde ich sagen, ne, er macht doch noch Baboom auf den Frenemy und dann haut er noch den Mini. Ja, sehr schön. Jetzt kann theoretisch Merlin in den Smee hineintraden und wird er wahrscheinlich auch gleich. Wobei, lieber will man ja einen Lore machen. Aber es kommt drauf an, wenn er jetzt, er hat keine Location. Was ist das für eine Karte? Ist das, was ist das denn? Ist das etwa das, was plus 2 und Rush, plus 2 und, doch, ich glaube Rush? Vielleicht auch nicht Rush, aber so, wenn er bei der Challenge stirbt, draw a card, ist es dieses Teil? Was ist das denn für ein roter 2-Drop? Und ja, dieser Man hat Finders Keepers auch. Ey, das hat doch ein Influencer wieder popularized und ist jetzt die Hot Tech der Woche. Und weil gerade zufällig CL ist, sehen wir das jetzt on Stream. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das die Karte ist, die sich auf Dauer durchsetzen wird. Wobei eigentlich selbst wenn. Ich glaube ja nicht mal, dass Ruby Amethyst sich auf Dauer durchsetzen wird. Reminding you that we have almost 1,900 players showing up. What do you think are the top 3 decks in order? I think after Vegas and after Zan's run, I would say Emerald Steel is a deck I expect to be at the most represented. Doch, es ist das. Für 2 und Exhaust. I think it's a deck that's still very strong, and as we saw from the conversion ja, Rush bekommen sie nicht. Other events, that it's able to really just get that value. As for the third, I'm not fully sure, but I'm gonna have to go with my spannende Karte. Da wollte ich auch mal ein Deck bauen mit noch Imperial Proclamation. And I think it has the tools in this format. Das Format ist nur einfach nicht mehr so Character Combat lastig unbedingt. I wonder if this is a part of some of the, the spice these Ruby Amethyst players have been adding into their deck to try to adapt to the new metagame. I mean, we talk about Sapphire Steel maybe not being the best matchup, but also traditionally, Emerald Steel, another deck list that you mentioned, is going to surge in popularity. So, hat Jonathan das jetzt schon zu Genüge gedreht? Ich könnte es mir vorstellen. Weil Yilin hat 3 Lore gemacht und jetzt ist sein Board leer. Dieses Medallion Waits Card Advantage Play war auch so, ja, ist halt okay getradet, aber yeah, I definitely like Medallion Waits in theory as a way to really hit that strength threshold that certain cards like Rabbit or the mini wouldn't maybe hit. So you're able to trade up higher, get a card out of it,
Aber in diesem Matchup geht es darum halt nicht. Jonathan wird schon outdrawn, spätestens mit ABNW, von der wir wissen, dass er die hat. Aus Game 1. Ich bin nicht so überzeugt von der Richtung, in der Jilin jetzt gerade geht. Ich habe nicht so genau gesehen, inwiefern er bessere Plays hätte machen können. Er hat noch einen Friends on the Other Side auf der Hand, noch einen Be Prepared. Das ist natürlich alles nicht die Druckmachenskarten schlechthin. Von daher fürchte ich, so ohne Location... Hatte er nicht irgendwann mal eine Location? Er wird die doch nicht etwa geinkt haben. Am Ende war es so in Game 1. Such a powerful interaction. Probably the most powerful draw engine in all of Lorcana is going to be that here in Flower Sham plus the Popsicle or the steel version of Popsicle in the form of Fortisphere. Yeah, I honestly think that's one of the main reasons to play Sapphire Steel in the first place. We already know Hiram's a very strong card, especially in the Ruby Sapphire decks, but being able to have 4 more copies of Popsicle in Fortisphere, as people are saying... Seine Hand ist fett, ne? Was ist das ganz rechts? Ist es Let It Go? Wir sehen noch Doppel-Pete. Absolutely, you see Jonathan just a full grip of cards at the moment. Ja, ich weiß nicht. Es ist Let It Go. Ah, es ist unterschriebenes Let It Go. Das musste nicht ausgetauscht werden? Wahrscheinlich nicht, ne? Weil sie dieses Artist-Signing ja extra... Ho, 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 ho. You know, traditionally, right, you say that is not a great exchange for Jonathan, but because Jonathan was ein 3:1, aber er unterbindet halt den Merlin Bounce. In dem Matchup fände ich es nicht so tolles zu machen, aber ja, was weg ist, ist weg, sagt man ja so schön. But just spoiled for resources with that draw engine here in Flower Sham +1 cost, so is able to take trades like that. I think the medallion weights also forced dieser Arg ist so threatening. Because if that rabbit wasn't cleared by the gleich noch Lucky Diamond gain ein Law. Maybe with a crab traded into that hero, or actually not trade, but survive. Ja, diese Pete und so sind jetzt gerade echt nicht so toll. Er könnte mit denen jetzt ein bisschen in die Breite gehen, aber dann wiederum, man will eigentlich auch einen von denen gerne mal inken. Jonathans Hand ist echt nichts sticht ins Auge, was man jetzt unbedingt machen wollte. Man kann in verschiedene Richtungen gehen. Man könnte considern Doppel-Pete zu legen jetzt. I think it can actually be pretty decent. So if you're deploying onto the board, you're playing a whole new role on turn 5. You're deploying your entire hand to the board because you have so much ink. I think using P to stop the Be Prepared as the sort of the one out that Ruby Amethyst might have to use sort of swarming the board is very effective. I think it can be quite powerful. Ja, ne, genau. Good point auch von den Kommentatoren. Dieser Pete ist ja doch eher dafür da, um dann das zu outclosen, wenn man weit genug ist, als dass den Gegner jetzt nur noch Be Prepared retten würde. Aber das Board ist jetzt gerade nicht so. Und das Board zu erzeugen, indem man Pete ausspielt, ist auch ein bisschen so kontraproduktiv. Eigentlich würde man vorher gerne noch ein, zwei andere Charaktere spielen. Oh, er hat Tinkerbell noch. Die könnte man ganz gut mal legen. Wird er dann noch einen Lore machen? Scheinbar nicht. Ja, erstmal noch Draw 3. Man kann die Hand ja gar nicht voll genug haben. Das nächste ABNW wird schon noch kommen. Jonathan wird es über kurz oder lang finden. Er hat vor allem gerade noch ein Visions of the Future auf der Hand. Damit kann man danach nochmal extra lecker graben. Ich sehe es kommen. Ungefähr jetzt könnte es schon kommen. Wobei er hat noch saftige Handkarten. Die könnte er theoretisch... Er hat nicht so saftige Handkarten, ne? Dieser Hiram macht auch irgendwie so nix. Ohne Item. Den Lucky Dime würde man vielleicht gerne noch ausspielen irgendwie, aber er macht auch nicht wirklich viel. Er macht ein super Tempoloch in dem Sinne, dass man erstmal 7 erschöpft für nix. Beide sind so weit entfernt. Boah, das ist ein interessanter Turn, da kann man jetzt echt alles machen. Ich glaube, ich würde den Lucky Dime aber schon mal deployen. Um zu sagen, so, jo, guck hier, den aktiviere ich jetzt jede Runde. Was wirst du machen? Du wirst ja nicht alle Charaktere verbannen. Okay, aber ne, er guckt lieber, ob er nicht vielleicht doch jetzt schon ABNW finden kann. Da ist es auch schon. Dann könnte er noch Ink machen und ich glaube Cogsworth und dann mit Tinkerbell singen oder so.
Er könnte allerdings auch Pete und Argus oder so legen, um seine Hand Maximum leer zu machen. Aber ich glaube, er hat noch Cogsworth. Man weiß es nicht. Ja, da muss jetzt echt aufpassen mit deiner Hand und mit den Handkarten. Auch auf dem Turnier kann ich jedem nur empfehlen. Da ist das Potenzial groß, dass da, wenn man nicht gut aufpasst, schnell mal der Swap kommt. Das ist der Klassiker. Du hast 4 Handkarten. Du hast 5 Handkarten, ne? Visions of the Future plus 4. Dann machst du die Visions. Jetzt kannst du theoretisch deine Hand unten untertun und die 5 Karten nehmen. Eine Karte aus deiner Hand sogar noch saven vielleicht. Ne, ein bisschen hin und her und dann, ne, doch nicht. Ja, er hat auch. Er hat nicht. Er hat Bock, ABNB nächste Runde zu machen. Because right now, Ethan would be trading the 2 characters for the 4 on the field right now for Jonathan, but that Pete is going to put a stop to that. Ja, was wird er jetzt machen, Yelin? Wenn er jetzt vor allem noch Card Draw macht, ist es nicht so toll. Ich würde mehr mal so die Goat würde ich mal gut rauslassen jetzt. Yeah, Pete is just so powerful. I mean, Pete, in my opinion, could say songs instead of actions, and it would still be one of the best cards in the game. But because it hits all the actions, like, Ethan is just in a tough spot with friends on the other side and be prepared in hand. I think also Finders Keepers, which is just hilarious. So, ach so, er kann die Actions alle gar nicht machen wegen Pete, wie bitter. Aber da findet er eine Location. Die ist natürlich, Jonathan hat so viele im Play. Es ist echt interessant, wie er das immer macht. Mit seinen so Argus und Smee und dann doch noch die Tinkerbell und irgendwie der Cogsworth und Pete. Er hat einfach so viele so mid-rangige Karten. Dieser Ruby Amethyst-Spieler ist ja so ein bisschen, der Ruby Sapphire-Spieler ist ja so ein bisschen extremer aufgestellt. Er hat so Karten, Tipo und Hiram und so, die einen Power haben, aber dann hinten raus hat er so riesen Klobo-Charaktere. Und mit Maui aber geht er gegen die Locations vorrangig vor. Bei Jonathan hingegen drängt sich das mehr ein bisschen so in der Mitte. Es ist echt immer wieder faszinierend, wie das Board so ist, dass jetzt wieder nichts geht. Ja, diese Parity on Board ist nicht so toll. Machst du jetzt noch Fishbone Quill und Lucky Dime in die Tinte. Oder machst du Fishbone Quill in die Tinte, Lucky Dime Cast und dann Sing Whole New World für Maximum Value. Oder gibst du eins von beiden auf? Ah, was? Er aktiviert den Quill nicht? Warum? Ach so, weil er lieber möchte, dass wegen des Tamatora der Lucky Dime in der Tinte ist. Nice, er wird jetzt kann er den zweiten in die Tinte machen. Wow, das hätte ich ja instinktiv geinkt gar nicht drüber nachgedacht. Aber ja, war voll das vertretbare Play und echt gar nicht so schlecht. Er hatte keine Lust, den Lucky Dime in die Tinte zu forcen. Im Ablagestapel ist er erreichbarer wegen Tamatora. Stattdessen macht er das Post-AWNW, um den Mickey D rein zu swiften in die Tinte. Ja, kann man schon mal machen. Chien OP hat er jetzt gehittet. Und was macht er dann noch? Mit Argus verhaut er die Madame Medusa? Ich glaube, ja, würde ich glaube ich machen. Jo. Ja, Chien Po sitzt wieder mit seinem dicken Hintern genau vor der Tinkerbell. Bauerndekolleté-Alarm. Weil weiß ich nicht, ob die das haben mit diesem Outfit. Ich glaube nicht. Man will es hoffen für Tinkerbell. Yeah, Lucky Dime is definitely one of my favorite cards to see the change of initial reaction to it. I remember it wasn't very popular when Into the Inklands first came out, but quickly gained traction. Tja, Yelin, was machst du mit deinen 7 Handkarten? Be prepared. Ist jetzt nicht toll. Aber alles ist jetzt nicht so toll, ne? Voll krass, wie seine Hand wenig macht. Look at it like a good card in Lorcana. Like it's not a high value impact. Maui wäre es ja jetzt gewesen. Für 8 in den Chen Po. In den Po, oh no. They have such powerful removal and they have such powerful ways to get ahead in ink that they can play cards like Lucky Dime to accelerate this almost stattdessen für 6? Kind of win condition. Super strange. Okay, 6 Schaden.
Ah, und dann noch Elsa, um ihn wegzumachen. Ja. Kann natürlich umgekehrt gut weggemacht werden, jetzt gleich von Tinkerbell. Was sie wahrscheinlich noch nicht mal machen wird. Vielleicht kommt jetzt noch eine Tinkerbell, dann ist die Elsa einfach so weg. Das wäre natürlich nicht schlecht. Aber ne, es wird noch gerettet mit Snake. Okay. Ja, so weit, so gut, aber was macht Jonathan jetzt? Was hat er denn noch jetzt? Er muss langsam mal ein bisschen... Ach ja, er hat Ariel. Und noch Lucky Dime. Da sehen wir doch, jetzt kommt Ariel. Ne? Kommt Let It Go in die Tinte? I didn't even think about that. That's oh a Gott. part of Ariel's text that I never thought would be relevant in a Sapphire Steel versus Ruby Amethyst matchup. That's very funny. Well, macht er jetzt 4 Loch? Down, das finde ich allerdings ein bisschen komisch. Die Tinkerbell kann ja jetzt doch einfach von der Snake mit den Medallion Weights abgearbeitet werden. Wird jetzt wahrscheinlich auch passieren, würde ich denken. Boah, Yilin hat so eine fette Hand. Ja klar, dann legt er noch die Location nach und go. Alles gar nicht so schlecht. Was war das denn für ein Play, Jonathan? Ich bin nicht so begeistert davon, wie diese Tinkerbell, da jetzt der Snake zum Fraß vorgeworfen wurde, für dieses 2-for-1 auch noch mit den Medallion Weights. Nicht begeisternd. Was macht man allerdings jetzt? Wahrscheinlich Sisu 3-Drop. Ach ne, gar nicht wahr, die Location haben wir ja schon besprochen. Und Sisu 3-Drop. Ziehen wir noch direkt ein, würde ich fast sagen. Inken wir mal noch. Ein Fox, glaube ich. Weil 2 Fox auf der Hand sind und eine Snake. Wobei man kann, ne, die Elsa wird noch zurückhalten. Aber er nimmt die Snake, okay. Nicht reingemoved. Bro. Yeah, I'd definitely be interested to see it in sort of a maybe Ruby Amethyst mirror and see how its impact is there. Das war schwach. Yeah, so I think that this Queen's Castle hitting the field is actually a little bit scary for Jonathan now. Warum macht er denn so viel Ink? Ich verstehe gar nicht, wieso er den Fishbone-Quill aktiviert, wie verrückt. Es tut doch gar nicht Not. Er hat doch eh schon so 9 Tinte. Er kann jetzt ja Ariel machen und nochmal 5 Lore. Wobei er will vielleicht Ariel und noch einen Charakter legen, weil er Angst hat vor Lady Tremaine. Am besten ist so Ariel und Pete, dann kann er echt nichts anbringen. Jetzt kommt Smee, okay. Jetzt noch 5 Lore. Gut, dass Jonathan 2 Items hat. Und Yilin nur 1. Voll crazy, dass er überhaupt 1 hat. Da hätte ich echt nie dran gedacht. Wenn die Kommentatoren das nicht vorhin ausgespammt hätten. Announced hätten. Das war nicht kein Spam. Das war good announcement. Yeah. Especially if we see Ruby Amethyst cutting those cards like you mentioned of Speaking Undisputed Jetzt and kommt Lady Be Prepared. Tremaine, this aerial is incredibly difficult to answer. Except my Be Prepared. Yeah, I was actually wondering if, you know, Jonathan, I think aber jetzt kommt wahrscheinlich, ja klar, jetzt kommt einfach noch eine Area, nochmal 2 Lore. Und ich glaube, den Cogsworth, um dann noch die 19. und 20. Lore zu machen, hat er auch noch auf der Hand. Das dürfte schon GG sein, weil Yilin, er kann nicht die gegenracen so schnell. Man denkt, ja, das Queen's Castle, damit farm ich es mir ein. Die Bauern müssen Abgaben bezahlen. Aber no. Das ist ein zu weitsichtiger Plan. Viel kurzfristiger wird schon alles vorbei sein. Da ist die Area, nochmal 5 Lore. Und jetzt ist für Yilin schon so gut wie vorbei. Er weiß es auch. Und in der Tat, Jonathan gewinnt. Wie ich es mir gedacht hätte. Ja, unverwunderlich. Fand ich nicht so toll gespielt von Yilin. Jonathan mal wieder mit seinem altbewährten Sapphire-Stil unterwegs, wie schon die letzten beiden Lorcana Challenges, wo ich ihn gesehen habe, auch. Beide Male Tops gemacht. Heute wieder 2-0. Könnte gut sein, dass er dann schon wieder Tops macht, bis wir morgen nochmal sehen werden mit seinem Chien OP. 4-7 Bodyguard ohne weitere Kenntnisse. Sensationell.